Gestern haben wir in einer Tour auf 30 hochgeschlagen. Oder oft. Würde ich auch gerne. Immer hier, oder? Ja, ja. Gehn mer hin? Sauchen. Gehn mer auf das linke Backstein. Ja, da gerne im Burgerladen, ne? Da is auch immer einiges. Ne, Mannequin weg, ja. Jetzt im Burgerladen gehn. Nein, mir wurscht. Wenn keiner herbleibt, können mer so, ja. Geh gleich in das Graue, Junge, du. Scheiß drauf. Nachbar baut schon wieder irgendwas. Was? Ja, Nachbar baut schon wieder was umeinander da dran und schäbert nicht. Ja, stimmt ja. Ja. Nicht zocken, ey. Wo is mer nochmal? Kann jetzt irgendeine Waffe holen? Ja, ich hab mir einen großen Slurpee. Ja, hab ich schon. Gleich mal in das Graue, Junge, gell? Hau da rein. Hast du was, oder was? Ja, einen großen. Da is auch noch eine Kiste. Muss ich mal grabben. Oh, blaue Pistolen. Und braune Pistolen auch schon. Sehr gut. Zählt da die Magnum auch dazu, weißt du das? Pistolenabschuss. Blaue Pistole. Ja, ich glaub schon. Aber jetzt hab ich noch mehr einen Slurp. Kannst dann haben, den großen. Also, ich den verfickten, nimm den mal mit jetzt, den Bau. Ich hab auch einen Bau. Dann nimm den ja mit. Die scheiß Granaten. Also bloß ein blauer. Also wenn er grabbelt und du schießt ihn ab, dann zählt's nicht, gell? Ja, is klar. Hab ich gestern rausgefunden. Unter Tränen hab ich das rausgefunden. Ja. Ja, zuerst hab ich mich so gefreut. Ja, eigentlich den verfickten Bau abgeschossen, aber ich wollte nicht. Die Kisten. Gehn mer zum Burgerladen. Wo die Kisten zusammenkommen. Glaub ich. Nix da unten. Ich geh mal in den Shop. Ja, Munitionskisten halt, aber. Aber wieder im Shop sind zwei Kisten. Geh nicht rein. Blaue Burst. Bist. Magst du das? Ja, wenn du es nicht nimmst. Ja, nur Brennstoff. Oh, da is oben eine Kiste, die her. Na, lass mal links noch vorbei. Ich hab drei Kisten. Nicht Lapis. Jetzt hab ich keine Verbände. Jetzt müsstest du dann Verbände nehmen. Oh, Scar. Scar, Alter. Das Medipack nehm ich mit. Zählt da die Magnum als Pistolenabschuss? Normal schon. Normal schon. Also. Mit dem, Mann. Ja, ich bin jetzt anders ausgestattet. Großen Slurpee hab ich noch für dich. Den leg ich da her. Kommst dann im Burgerladen. Weil dann kann ich da noch die noch pumpen. Ja, Burgerladen war ich schon. Nein, in dem Shop. Weißt schon. Okay, okay. Da liegt die blaue Burst und der große. Scheiße. Tankstelle? Nehmen wir auch noch mit. Gräne, ja, hinten is auch noch ein Haus. Eine gräne Pumpe hast du nicht oder so, ne? Waren schon. Na, Pumpe hab ich gar nix. Ich hab ein Sturmgewehr, Burst, ein Scharfschützengewehr, Bogen. Oh, da liegt der. Zählt eigentlich die Schalldämpfer-Pistol? Normaler, jede Pistole. Ja, mit dem mit. Wo hast du den großen Slurpee hingelegt? Der liegt oben. Ah. Ja, nix is. Ah, ja. Do hab ich nochmal en großen Slurpee. Fix. Drei kleine, kannst du irgendwo stacken? Die lilane Scope. Ah, scheiß am Bow. Ich hab mir jetzt eh grad denkt. Was hast, kannst du die lila, möchtest du Slurpee oder lilane Scope? Das is mir wurscht. Mir wurscht. Dann nemm ich die Slurpees alle mit. Da haben wir noch ein Haus. Ja, leck mich am Arsch. Haben wir noch ein Haus, gell? Ja. Das kann ich schon mal looten. Oh, da. Blaue Pampe. Ja, nimm ich mal. Großer Slurpee. Kann ich stacken? Ja, dann stack mal. Ah, ja, wow, einen. Kann ich nimmer stacken. Ja, eine Pampe. Ja, ne. Ah, Automatik. Unten. Was tun wir mit dem Slurpee? Ja, weiß ich nicht, ich kann halt nimmer mitnehmen. Ich hab schon, ich hab jetzt drei kleine und zwei, außer ich nemm drei kleine mit. Da ist jetzt nochmal eine lilane. Oder ist das die von dir? Ja, das ist die von mir. Hab ich wegwerfen müssen, weil ich brauch eine blaue Pampe. Alles klar. Ja, dann nemm ich die mit, scheiß drauf. Uns hilft das wieder nix. Geh mal. Nur zwei Häuser. Crazy. Laufen wir in Zone rein, lassen wir das, oder? Mhm. Du möchtest es auch noch. Ja, mir gucken noch, ja. Ich lauf schnell unten durch. Jeder ist eine Falle. Drei durch. Zonen-Slurpee. Da hauen wir schnell rein. Ja, weg ist. Oder schlechtes Gewissen. Wo gehen wir? Rechts. Hast du Verbände oder so? Und da geht's wieder runter davon. Dann hab ich, glaub ich, vorher einen Bauen gesehen. Shifty, ja. Kommt Zone, gell? Gehen wir straight. Der ist auch auf dem Berg, ha? Ah. Das Timing gehabt. Ja, haben wir in der Zone. Gleich wieder gleich aufgehen, oder was? Würde ich schon sagen. Gleich Pampe her. Ganz aufgebaut. Ist da? Ja, ist erkannt. Ja. Erkannt. Nee. Der ist schon wieder oben, oder? Der nur über den Berg drüber. Da unten. So gebaut. Sieht man nicht. Ja. Ja, für was hat er da aufgebaut? Schießen dann oder was? Ach, da ist der Bus, der Bandbus. Und da waren sie, oder? Ja, da waren sie. Hast du Verbände? Na, na. Zwei oben. Ich glaub's nicht. Ja, muss man. Ja, da liegen noch Verbände. Ich hab Medipack zwar. Ah, gut. Brauchst du blau? Nein, brauchst du nicht. Wo bist du, ganz unten, oder was? Na, so halb. Schade. Ja. Ah, eigentlich bin ich ganz unten. So, jetzt rutsch ich runter. Anders. Na, jetzt brauch ich auch ein Medipack, oder? Fuck. Ja, warte, dann haben wir's uns gleich. Ich hab zwei. Ich komm. Warte, ich komm schon. Alter! Mit der Katz los. Kommst du rauf oder soll ich runter? Ah, ich bau da runter mal was. Ja. Ja, mit dem Scheißdreck Berg wieder. Echt wahr, ey. Full ist full. Ja, bei mir hat er gleich ohne Ende abgezogen, hey. Gehn mer da uff, oder? Ja, das is scheiße. Ja, da müssen mer weg, auf alle Fälle. Das, da unten war's das eh. Da oben is aa gebaut worden. War natürlich ein geiler Platz da oben, gell? Aber das is nimmer drin, oder? Doch. Ja, ganz am Anfang noch. Grad noch. Wo bist du? Geh da einfach. Highground, oder? Man denkt auf den anderen Berg. Ja, passt. Ja, mir is da nicht, da kann man eh nicht bleiben. Also, auf Dauer nix, aber sollen wir auf den anderen? Voll mit Loot, was Blaues, großer Slurpee, auf 60. Da können wir ja los. Deckern. Der hat dann weiter aufgebaut auf den Hügel. Ich weiß auch nicht. Ich glaub, ich hab eh schon zwei. Drei Minis. Aber du hast jetzt eigentlich wieder was frei, oder? Ich hab jetzt was frei, ja. Dann gehen wir da. Vom Mann, ja. Weil ich ein blaues Slurpee auf jeden Fall. Nicht, dass der von oben noch runterkommt, gell? Oder die zwei. Ja. Aber schon in Panik. Also ich muss sagen, zum Zocken muss ich Hackelberger, gestern Hackelberger gesoffen beim Zocken, da is nix. Lauter Scheiß. Hat sauber reingehauen, hey. Wo is denn das Slurpee? Schau da. Ah, ich hab grad gemeint, das is einer, dabei war's die blaue Burst. Ja, jetzt muss man wieder zurück, Alter. Wo liegt noch was vorn? Ah, Boogie, oder? Und kleine Slurps. Ja, die kann ich stacken. Boogie. Ah, scheiß auf Boogie. Da haben auch noch kleine Slurps. Wo? Da drin. Ja, gut. Oder? Mal. Ja, ich hab schon mitgenommen. Ach so, ja, stimmt, du hast dann. Ich brauch jetzt keine blaue Sturmgewehr, nur eine blaue Burst, die brauch ich nicht. Mhm. Immer bewegen, immer bewegen. Ist der vordere fette Berg oder was? Tatsächlich. Was? Das ist der Zonenmittelpunkt sozusagen. Oder hier, ja. 11 haben's noch. Ja, noch ja, jetzt braucht man mal einen Gegner, echt. Na Wahnsinn, ey. Geil, noch Schuss reingelegt. Oh. Ah, das ist wieder so ein Manschgall, so eine Vogelscheuche. Oben am Turm. Nicht gemeint, da steht einer. Sollen wir uns da mal aufbauen, oder was meinst du? Ah, rechts, rechts, glaub ich, geht's ab. Ich mein, ich hab einen Baum gesehen. Ach, weiß ich nicht, haben wir da gestern nicht auch eins vergeigt da herum? Ja, der Berg ist eigentlich scheiße. Hast du schon was? Vor allem, wenn ich schon wieder nicht bauen kann, so wie immer. Ich weiß halt gar nicht, ob man da aktiv ist, ehrlich gesagt. Alter, fick dich doch, ich kann nicht bauen. Da kann ich wieder nicht bauen. Okay, haben wir halt da wieder so eingeklemmt irgendwie. Wo sind die ganzen? Na, da haben wir gar nicht mehr drin, hey. Muss man noch ein wenig wieder, oder? Dann gehen wir mal mit da weiter. Hinten baut er, hinten auf dem anderen Berg oben läuft er. Oh, warte, ich bin jetzt da hinten. Ja, ich komm ihm nach. Aber ja. Ja, dann. Sehen wir nicht um. Da unten ist keiner. Uns nicht, oder? Oh, bei Dusty Depot oben. Oder oben ist ein Riesenbase, oder? Ja, der baut jetzt grad da oben. Siehst du? Wir haben ihn in der Zone, oder? Wir müssen irgendwas tun. Müssen wir wieder runter, oder was? Ja, sicher, sicher, ja. Dann gehen wir da oben, ne? Ja, ich geh runter, ganz runter. Ganz runter. Super, jetzt hat mich gezogen. Ich bin auf der anderen Seite. Kannst du laufen? Ja, bin schon da. Gestern bin ich da unten am Stoa gestanden. Das ist der andere Berg, genau in der Zone, oder? Das war gestern genauso. War die Zone genauso. Du kannst halt nicht da oben am Berg an. Jetzt die Frage, gehen wir auf, oder? Ja, haben wir Tür aufgemacht. Einige. Ja, rausgegangen. Nee, I don't know. Das ist irgendwie keiner mehr da. Die Sniper da. Auf der. Möchtest du was angehen, oder was? Ich weiß nicht, vielleicht. Irgendwann, wenn die Zone wird da drin bleiben wahrscheinlich, oder? Ja, wobei, das kannst du auch nicht sagen. Hier, der Sniper, aber ich seh keinen. Ich seh gar keinen. Ich weiß, glaub, dann gehen wir links her. Loot Drop kriegen sie auch noch. Tut sie fix. Echt, oder? Ja, möchtest links am Berg vorbei sneaken, oder was? Ja, oder links auf dem Vorsprung. Ja. Gehen wir mal. Kann man lange überlegen, weißt schon. Ja, noch zwei Teams, drei Teams sind es. Ja, aber die fighten. Ich glaub, die sind auf der anderen Seite vom Berg. Ja, gehen wir mal da auf, oder? Ich hab nichts mehr zum Bauen. Okay. Also, ich hab schon noch was zum Bauen, aber da brauch ich für meine Last Base. Da stehen wir halt auch wieder scheiße, ne? Oh. Wieder ein Rutsch runter. Da hinten hat sie wieder. Die haben sie aufgebaut. Jetzt fighten sie. Was hast du los? Haben wir uns aufgebaut? Ja, jetzt sind wir jetzt. Die haben da aufgebaut. Die bauen uns da um, ja. Ja. Dann gehen wir da auch noch auf, oder? Nein, jetzt fahr ich runter. Das Glück von der schönen Sau oft. Da nicht auf. Was denn nicht? Scheiße. Ah, das gibt's doch nicht. Ah, sehr gut. Ja, die anderen noch, die glaub ich, sind immer hinten. Der Loot Drop ist auch allein. Ja, da ist eine Action gewesen, ja? Ja, ja. Gehen wir da auf. Schön, da ist keine Sau mehr um, oder? Ja. Auf geht's. Da unten, dann machen wir's fertig. Es sind nur zwei. Sind nur noch zwei. Kannst gleich halt einmal weg jetzt, wenn's so intens ist, hey. Mensch, ja, grad da kriegt er Eier zueinander. Nichts Gutes. Haben wir uns da Base? Ah, da ist wieder voll, ja. Ah, jetzt haben wir, ja. Warte mal. Wir werden jetzt gleich kommen wahrscheinlich, oder? Sind wir gar nicht mehr so drin, Alter. Bist du im Viertel? Oder bist du drin? Ich bin voll drin. Drin, gut. Bin ich zu dir. Ich hab nichts mehr zum Bauen, ich kann da seitlich nicht zumachen. Verdammte Scheiße. Ah, passt. Die werden ja nicht von der anderen Seite kommen, oder? Bitte nicht. Ich weiß nicht. Ja, warte, ich bleib jetzt mal in der Base noch drin, da. Hast du da ein zweites gebaut? Was? Ja, ja, wahrscheinlich, oder? Ich bleib jetzt dabei noch in der Base, falls von da kommen. Aber die werden sich irgendwo verstecken, sind nicht so mit. Sechs hast du, oder was? Nein, ich hab grad auf den Busch geschossen, oder? Ah, okay. Komisch ausgeschaut. War noch wer, mein Devil. Wo enden die campen? Da. Granaten waren halt jetzt. Die hab ich weggelegt. Ja, ja, zweimal schon. Das war eine Granate. Da waren noch Kisten unten. Noch Kisten unten. Da campen die zwei, oder? Ja, auf alle. Aber ich schätze eher da irgendwo in dem. Ja, jetzt kommt die Zone dann. Jetzt zu dir. Trampo haben wir auch nicht, dass sie sich hinten aufbauen. Sind die wirklich da unten, meinst du? Ich schau nochmal. Zone da kennen se net kommen. Das wird schon los. Das gibt's ja net, ne? Was noch drin, oder? Da unten lauft er, in der Base is er gelaufen, ich hab ihn gesehen. In der Base bei Nordwesten, da unten irgendwo. Da unten. Mit dem Panzer. Nochmal Hit. Wo is er jetzt, genau? Alter! Null Kills, Alter! Null Kills? Null. Jawohl. Ja. Das is geil, oder? Liken und abonnieren.